In einem Dorf lebte einmal ein Bäcker. Der hatte eine wunderschöne Tochter mit Namen Jorinde. Im selben Dorf wohnte ein Schmied. Der hatte einen stattlichen Sohn mit Namen Joringel. Und wie das Schicksal so spielt, trafen sich Jorinde und Joringel am Brunnen und verliebten sich ineinander. Und es verging ein Tag, wo nicht Jorinde an Joringel dachte und Joringel an Jorinde. Neu. Neue. Neu, amor, neue. Neue, amor, neu. Wie gesagt, es verging kein Tag, wo sie sich nicht ein Lächeln schenkten, wo sie nicht versuchten, 2, 3 Worte miteinander zu wechseln. Aber zu der Zeit war es für ein Mädchen schwer, allein mit einem Mann zu sein. Denn immer war da die Tante, die Großmutter, die Mutter, der Onkel, der Cousin. Und der Wunsch, sich alleine zu treffen, miteinander zu sprechen, wuchs und wuchs. Und einmal schrieb Jorinde einen Zettel. Heute Abend um 6 im Wald an der Eiche. Und als Joringel in den Bäckerladen kam, schwupp, gab sie ihm das Papierchen. Und als Joringel das Papierchen las, heute Abend um 6 an der Eiche, juhu! Als es 6 wurde, kurz vor 6 natürlich, sagte er seinem Vater, Vater, ich habe noch etwas zu tun. Tschüss. Und er rannte in den Wald. Und Jorinde, als es kurz vor 6 war, sagte zu ihrer Mutter, Mutter, ich muss noch zu Hildegard. Und lief weg. Das war eine Lüge, das ist klar, aber wer lügt nicht, wenn er Joringel sehen kann? Neu. Neue. Sita al bosco. Joringel, Jorinde. Die beiden nahmen sich bei der Hand und sie redeten und gingen immer weiter in den Wald, immer tiefer in den Wald. Und plötzlich blieben sie stehen. Und Joringel gab Jorinde einen Kuss. Eich. Und dann gab Jorinde Joringel einen Kuss. Eich. Neu. Bateau. Neue. Neue. Bateau. Neu. Just in diesem Moment kam eine alte, hässlicher als die Nacht heran und sie schrie, Hokus pokus fidibus, 3-mal schwarzer Kater, Mäuse, Dreck und Affenspeck, jetzt ist die Bewegung weg. Und Joringel war versteinert. Er konnte sich nicht mehr bewegen, nicht ein Bein, nicht eine Hand, nicht einmal die Nase. Bruscia. Conjur. Neu. Patrificat. Dann fuhr die Hexe weg, schaute das Mädchen an und sagte, Hokus pokus fidibus, 3-mal schwarzer Kater, Mäuse, Dreck und Affenschleim, du sollst jetzt ein Vogel sein. Und sie verwandelte Jorinde in eine Nachtigall. Und unter ihren 9 Röcken holte sie einen Käfig hinaus, öffnete ihn, steckte Jorinde Vogel in den Käfig. In den Käfig. Bruscia. Conjur. Neue. Rossignol. Rossignol. Gabia. Hokus pokus fidibus, Ranz und Fatz, Besen kommt und mach mir Platz. Da kam der Besen, die Hexe stieg auf den Besen, hatte den Käfig in der Hand und flog sie davon. Bruscia. Escombra. Escombra. Bruscia. Rossignol. Gabia. Und Joringel stand da und er konnte sich nichts machen. Er konnte nur sehen, wie seine Geliebte wegflog. Aber bis die Hexe nicht ganz verschwunden war, hatte er keine Bewegung. Aber dann, als er merkte, die
Die Bewegung kommt zurück, ist er direkt in die Richtung gelaufen, in der die Hexe verschwunden war. Noi, petrificat, despetrificat. Cerca. Noi, cerca. Doch plötzlich, patapum, stieß er gegen eine unsichtbare Mauer zwischen zwei Bäumen. Und er geht weiter, doch da ist auch Mauer. Und dann probiert er es links, da ist auch Mauer. Und da ist Mauer, und da ist Mauer, und da ist Mauer. Und dann klettert er auf einen Baum. Doch die Mauer scheint bis in den Himmel zu gehen. Und dann klettert er wieder runter und macht ein Loch in der Erde. Doch auch unten ist Mauer. Noi, cerca. Mur invisible, cerca impossible. Verzweifelt geht der junge Joringel wieder zurück. Und am nächsten Tag geht er in das Dorf, das auf der anderen Seite von dem Wald liegt. Und dort probiert er, in den Wald zu kommen. Doch auch da plötzlich, patapum, ist die Mauer. Und er kann nicht weiter. Es geht nicht. Überall ist Mauer. Noi, altra cerca. Mur invisible, cerca impossible. Joringel verliert die Lebenslust. Er martert sein Gehirn. Wie kann ich Jorinde retten? Jorinde. Ei, Jorinde. Noi, desesperat. Eines Nachts träumt Joringel, dass er oben auf einem Berg steht. Und auf diesem Berg ist eine rote Blume. Ein wunderschönes Rot. Und in dem Moment, als er sich über die Blume beugt, um ihr Parfum zu genießen, zu riechen, sieht er, dass mitten unten in dieser Rose eine weiße Perle schimmert. Und da hört er eine Stimme, die sagt ihm, Joringel, nehme die Blume und du kannst deine Geliebte retten. Noi, somni, somni. Flor roja. Flor roja, perfum. Flor roja, perfum. Flor roja, perla. Am nächsten Morgen ist Joringel voller Tatendrang. Er macht sich auf den Weg, um die rote Blume zu finden. Und er geht über 7 Brücken. Dann schwimmt er durch 7 Seen. Er steigt auf 7 Berge. Und da tatsächlich, auf dem 7. Berg, findet er die rote Blume. Sie ist so wunderschön. Und er beugt sich über sie und tatsächlich inmitten, da ist unten diese weiße, schimmernde Perle. Und vorsichtig pflückt er die Blume. Und geht wieder die 7 Berge runter und schwimmt durch die 7 Seen und geht über die 7 Brücken. Noi, recerca. 7 ponts, 7 llacs, 7 muntanyes, al cim d'una muntanya, flor roja, perfum, perla. 7 muntanyes, 7 llacs, 7 ponts, Noi. Im Dorf angekommen, rennt er direkt in den Wald. Aber diesmal ist da keine Mauer. Sie ist verschwunden. Und er läuft immer weiter und kommt tatsächlich an ein Schloss. Er öffnet die Tür von dem Schloss und sieht überall Vogelkäfige. Und in den Vogelkäfigen sind kleine Vögel, die machen traurig piep, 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 piep. Und der Junge denkt, meine Güte, wer ist denn jetzt Jorinde? Noi, cerca. Flor roja. Mur, invisible, possible. Bosc, castell, castell, obert, obert. Col·lecció de noies ocell. Und er denkt noch, meine Jorinde, meine Jorinde. In diesem Moment, zass, geht die Tür auf und da ist die Hexe und in ihrer Hand trägt sie einen Käfig. Und in diesem Käfig ist eine Nachtigall. Und als die Nachtigall Joringel sieht, beginnt sie fröhlich zu piepen.
Und sofort weiß Joringel, das ist Jorinde. Er stürzt sich mit der roten Blume auf die Hexe, die fängt an, Hogus Mogus wie die Maus. Und als Joringel die Hexe mit der roten Blume berührt, verwandelt sie sich in Asche. Bruixa, gàbia, rossinyol, can. Can, noi. Noi, flor roja. Bruixa, conjur. Noi, flor roja. Bruixa, cendres. Joringel nimmt den Käfig, öffnet ihn und berührt mit der roten Blume die Nachtigall. Und sofort hat er seine Jorinde im Arm. Jorinde, Joringel, Jorinde, Joringel, komm, lass uns gehen. Nein, sagt Jorinde, bitte, bitte, da sind noch die ganzen anderen Vögel, wir müssen sie befreien. Und sie rennt von Käfig zu Käfig, öffnet die Türen. Und dann kommt Joringel und berührt alle diese Vögel mit der roten Blume. Und plötzlich stehen in dem Schloss Tausende von jungen, hübschen Frauen und sie gehen zurück ins Dorf und an diesem Abend wurde ein riesiges Fest gefeiert. Rossinyol, flor roja, rossinyol, noia. Noia, petó, noi. Noi, petó, noia. Col·lecció de noies ocell. Flor roja. Noies. Noies, poble. Poble, festa. Jorinde und Joringel lebten glücklich und zufrieden bis an ihr Lebensende. Noi. Noia. Noces. Noia, noi, noces. Feliços, anissos. Molt bé.